Ich habe die große Freude, die zwei Schwestern mit der großen Stimme, Petra Rutschka und Rosi Höss, wieder hier live begrüßen zu dürfen auf der Bühne im Stadtsaal. Sie sind beide seit vielen Jahren als Sängerinnen, Schauspielerinnen, Musical-Operetten-Darstellerinnen bei diversen Produktionen und Ensembles im Weinviertel tätig und haben heute zwei Songs mitgebracht. Zuerst ein wunderbar berührendes Liebeslied mit dem Titel Liebe ist. Die meisten von Ihnen werden es kennen von dem Song The Rose. Aus dem Jahr 1979, das ursprünglich von Bert Mittler interpretiert wurde. Und der zweite Beitrag von Petra und Rosi wird sein Bridge of Light aus dem Film Happy Feet 2. Und der wurde gesungen von der amerikanischen Sängerin Pink. Und ich darf noch eine Werbung machen für die zwei Damen. Ich habe mich ersucht darum, wenn es Ihnen gefallen hat und Sie haben Zeit. Am 22. Dezember singen Sie um 19 Uhr in der Kirche in Schattenberg. Allerdings was Weihnachtliches, wunderbare Weihnachtsmelodien umrahmt von Geschichten und Gedichten. Aber jetzt The Rose und Bridge of Light mit Peter Rutschka und Rosi Höss. Liebe ist wie wildes Wasser, Liebe ist wie wildes Wasser, das sich durch Felsen zwängt. Liebe ist so wie ein Messer, das tief ins Herz dir dreht. Sie ist süß und sie ist bitter, ein Sturm, Wind und ein Haar. Für mich ist sie eine Rose, für dich ein Dornenstrahl. Wer nie weint und niemals trauert, der weiß auch nichts vom Glück. Wer nur sucht, was ewig dauert, versäumt den Augenblick. Wer nie nimmt, kann auch nicht leben und wer sein Leben lang immer Angst hat vor dem Sterben, fängt nie zu leben an. Wenn du denkst, du bist verlassen und kein Weg führt auch in der Nacht, Wenn du an die Welt zu hassen, die nur andere glücklich macht. Doch vergiss nicht an dem Zweigdorf, der im Schnee beinahe froh. Blüht im Frühjahr eine Rose, so schön wie nie zuvor. Blüht im Frühjahr Blüht im Frühjahr Blüht im Frühjahr Untertitelung des ZDF für funk, 2017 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 Untertitelung des ZDF für funk, 2017